Bonjour les Flight, merci für Taschhalten bei Blick op Europa. Der 25. März 1957 haben 6 Länder sich zusammengetan, für zu Rom die Europäische Wirtschaftsgemeinschaft zu gründen. Deutschland, Frankreich, Italien, an die 3 Benelux, Belgien, Holland und Lützeburg haben damals den Schritt noch viel gemacht. Und ich muss ehrlich sagen, nach dem Eschek von 1952 von der gemeinsamen Verteidigungspolitik, das war nicht gehen, weil die Franzosen da ihre Veto angelöst haben, wäre es am Anfang ein ganz gewohnter Schritt, für so weiterzufahren, für so etwas zu machen. Und damals wäre es, wie gesagt, eine große Herausforderung. Ganz viel waren damals auch schon der Meinung, dass das eine Illusion wäre, so gemeinsam Europa. Und doch ist es, wie wir heute feststellen, nach 60 Jahren eine Erfolgsgeschichte. Wir können das nicht sagen, wir haben 70 Jahre Frieden und Wohlstand. Auch wenn ich erst recht gehe, wenn der sagt, der Wohlstand ist nicht gerecht verteilt, dann muss man darauf schaffen, wir insgesamt als Europa aber zu Wohlstand kommen. Mit dem wären, wie gesagt, viele Reunionen notwendig, viel Streit, viele Meinungsverschiedenheiten, das alles nicht so gelehrt verläuft, wie wir das heute wollen. Auch damals hat verschiedene Interessen gespielt, verschiedene Länder. Es kommen aus einer Zeit, wo nach großer Unruhe war, wo nach Krieg war, wo noch nicht gewusst war, wie die Einzelnen sich dagegen verhalten. Und dafür wäre am Anfang schlussendlich so ein Sprung an den Ungewissen. An dem heraus ist bekanntlich schon den 9. Mai 1950 aus dem Robert Schuman seine Deklaration gegangen. Und wie ich schon gesagt habe, 1952 als Gründung von der CK heute stattfand. Das ist eigentlich der nächste Schritt gewesen, wo verschiedene Interessen zusammengelöst sind, und zwar für einen positiven Sinn etwas davon zu machen. Kohle und Stahl ist die Zeit für drüben geholt gehen, für Krieg zu feiern, für dem Noppe alles Futti zu machen. Und das eigentlich an der Erkenntnis von den Gründern von Europa, unter anderem den Jean Monnet und noch den Robert Schuman, für zu sagen, man kann bündeln, dass die Energie, die Kohle und den Stahl kommen holen, das auch für wirtschaftlichen Abschwung, für sinnvolle Sachen zu machen und nicht für Krieg zu feiern, und für uns alles immer Futti zu schlagen. Wie gesagt, das löst Erfolgsgeschichte aus entstanden, und wir können, wie gesagt, heute sagen, dass wir 70 Jahre Frieden haben und dass wir den Wohlstand haben. Die Ambitionen von Rom damals, das war, wie gesagt, Progrès économique et social. Es war auch renforcer l'unité des économies des pays, das heißt, die Wirtschaft zusammenzulegen, für besser weiterzukommen und für Barrieren zu eliminieren. Und Barrieren eliminieren, das tun wir ja dann noch fertig, indem die Grenzen weggefallen sind und dass wir dadurch einen Binnenmarkt konnten schaffen, den eure Menge zu nutzen, für die Veränderung war. Von daher hat die Europäische Union sich ständig weiterentwickelt. Über das Elargissement, aus den 6 sind es 21 gehen. Auch wenn wir müssen fährten, dass wir einen Memberstaat verlieren, dann nehmen wir zu 27, wie wird es sein. Einerseits aber auch etwas von dem, was wir heute immer viel diskutieren, das heißt, wie können die vier tun? Und auch damals wäre es schon so, dass kleine Gruppen am Anfang Energien gebündelt sind, Ambitionen stattfinden, geschafft sind, für bestimmte Bereiche zu kommen. Und 2 ganz wichtige Bereiche, das ist einerseits Schengen, ich habe schon gesagt, die gemeinsamen Binnenmarkt mit Grenzen, die am Anfang bestehen zwischen einzelnen Ländern, wo ich mich noch ganz weg daran erinnern als Bauf, sind weggefallen, hat, wie gesagt, freien Austausch von Gitter, von Denkschlichtungen, auch von den Leuten, aber besonders von den Leuten, das war eine unheimliche Errungenschaft, wenn man heute kann, über die Grenze studieren, über die Grenze kann schaffen, Freizeitaktivitäten machen, Familie besichern und so weiter. Das heißt, ohne ständig die Angst zu haben, sind ich richtig, was meine ich falsch, lässt den dummen ohne weiter, das heißt gehen oder nicht. Der zweite, wo wir am Anfang gut vorgekommen sind, das ist die gemeinsame Währung. Der Euro ist 1992 beim Vertrag von Maastricht auch eine Erfolgsgeschichte ging, wo andere Menschen ein paar Länder angefangen haben, aber wo dann noch Länder, die Kriterien erfüllt haben, auch beikommen sind. Und so ist ja heute, wie ich schon gesagt habe, an der Diskussion, wie stellen wir als Zukunft von Europa vor? Und da kann man sich vorstellen, dass auf verschiedene Bereiche, wie zum Beispiel an einer gemeinsamen Sicherheitspolitik, an einer gemeinsamen Verteidigungspolitik oder auch an einer Energieunion, wann noch da nicht geht für ihn direkt von Anfang an mitmischt,
dat awer dann de Wee opbleift, dat Dir opbleift an de Wee firgezechen, dats fir dat die Länder kënne beikommen, wann se wëllen, a was et Konditionen de moment erfüllen. Das awer alles schöner gut, méi haut ass de Projekt Europa, dat wat der wëst, wat man durchstellen, die Europäische Union ass ganz stark a Bedrängnis. A Bedrängnis vu Bannen a woch vubausen. Wann is so vubausen, dann ass dat jo am Fong rondemmer is e Gürtel am Süden ugefang vun den nordafrikanische Staaten iwwer Syrien, Türkei bis op an d'Ukraine ass et onroen Kricher, wo man wirklich net wësse, wie et weitergeht, wo man einfach keng Ro kreien, a wo man permanent die Probleme, die durch die Krich entstehen, eigentlich mussssen Gestion davon ermachen, eng Flüchtlingsproblematik, die sich weist, eng Asylpolitik, wo man Schwierigkeiten hunn an so weiter. Dat Techt vubausen ass die Europäische Union ganz stark a Bedrängnis. Vu Bannen awer och, an dat wat jo so bedauerlich ass, dat Bannen an eisem Ker Leiit sinn, die dat Europa hai wëllen carrément zersteieren. Die carrément soen, dat Hai muss alles wäch, dat muss futti gemerk gin, a mir mussssen appss ganz neits opbauen, wo awer keen wees, wie dat ausgesäit. An dat soen sie als och net, well sie hu och gut keng Iwerleungen. Sie hu just die Iwerleung fir dat Hai ze zersteieren, sich national opzustellen, mat alle Probleme, dat bringt, mat ofsichere vu Grenzen, mat Mauuren, Mauuren op de Grenzen, a woch Mauuren an de Kap. Dat sind alles die bedauerlich Zwischenfällen, die man immer méi erliewen, wie gesot doch hai am Parlament, a woch sos dobausen. An et gëtt mir bisschen Angst, wann die Inselwahlen och van dat an Holland lo relativ gutgängers, da sinn ich auch dort awer net so beroecht, mé ja noch a Frankreich an so weiter, dat hicht komme Länder, die demnächst Wahlen hunn, wo so Europa europafeindlich Parteiien ganz starken Zowus die lächt Joren hunn. Dat hicht das am Konträr, wo ich will argumentéieren, an dofir wëlle ich auch so eng Initiativ, die sech lo gebild huet, Pulse of Europe, dat hichte das an Deutschland ugängen vun enger Privatfamill, die am Fongen gesot hue, mir können de Populisten, de Brandstifter, mir können denen dann net einfach Felde so iwwerlosen. Wir sind da alle gute fir Europa, dat huet da soviel bruecht an alle Bereicher. Komme kämpfen, dat dofir komme gin dofir op d'Stroos komme manifestieren, de wëllen dat he ze erhalen. Bei aller Kritik ich sinn och e Kritiker gewircht, an noch haut nach mit Museen ewer ze schätze wëssen, dat Fundament wat man hunn, an dat opgebaut hunn, an dat sich de moment kann verbessert gin, absolut d'accord. Ich menggen du hast keen, den dat ging verlegene fir ze soen, du kann besseres gemerk gin, du muss besseres gemerk gin. Aber dat muss an engem konstruktiv kritische Geest sinn, dat techt etwas Positives dabei, an net einfach alles futtig schloen, an da gucken, wie man eventuell Viro fuhren an dem grosse Chaos, den dann han runneis bleibt. Und ich mengen, dass de Wert eigentlich den Europa durchstellt, den durch die Aktion Menke no vier gerufen soll gin, fir ze wëssen hey, dat wat sinn als Wertter, die Rechter, die man hunn, die Werte, wat Europa durchstellt, vu Freiheiten, vun Meinungsfreiheit, Versammlungsfreiheit, Pressefreiheit, all die Sachen, wo de Mënsch am Mittelpunkt wird vum Mënsch schätzen, seg Rechter schätzen, géint Diskriminierung fir goen, géint Diffamation fir goen, Chancegleichheit, all die Sachen, dat stellt Europa durch, an muss an den öffentlichen Debat muss méi afir gohöwe gin, an net nëmmen, dat man uns vun Kris zu Kris weiter hangelen, an dat man denen Populisten fällt wie gesot iwwerlosen. Die Rechte an die Werte, die sind net vom Himmel gefallen, die sind auch demos erkämpft gin. Und das ist genau der Punkt, wo ich muss sagen, wo vielleicht haut ganz vieles normal gin ass. An etwas wat normal ass, we sind eigentlich nicht mehr so zu schätzen. Das ist schuld in der Sache. Etwas wat normal ass as normal, und das sind immer Sachen, die erstrebenswert sind, und immer Sachen, die in der Welt ein bisschen perfekt tun. Aber muss sich auch mal zurückbesinnen, ob das, was wir haben, als sämtliche politische Bereiche, hummer awer Stabilitéit, sieft dat am Verbraucherschutz, sieft dat an der Lebensmittelversorgung, sieft dat sos Standarden an so weiter. Dat hiech mir hunn awer do wertvoll Fundament, die Vielfalt vun den einzelnen Memberstaaten vun die huet awer ze Summe gelecht, etwas Fantastisches burcht. Und dafür, wie gesagt, meine ich auch von dieser Platz wärmen Appell für nicht die Brandstifter den Debat zu verlassen. Und alle Menschen sollen sich erklinken. Und das ist ja auch der Wunsch gewesen von Jean-Claude Juncker, für ein Debat zu lancieren über die Zukunft von Europa. Ich hoffe, dass das mit Rom
e klengen Elan krit, wann en Geschicht nämlich guckt, da we dat wie gesot zu schätzen. An dann können wir auch diskutieren iwwer die nächsten 6 Monate oder bis Ende des Jahres, wie wir uns die Zukunft von Europa vorstellen. Für mich persönlich also so, dass wir viel mehr solidarisch müssen sein, dass wir viel mehr müssen zusammenhalten. Aber wenn es nicht geht an sämtliche Bereiche zu 27, dann eben an Bereiche, die engem wichtig sind, dass die anderen Memberstaaten nicht gebremst sind, dass die all Energie an all Elan können zusammenlegen, für auf diese Bereiche dafür zu kommen. Aber die muss abbleiben, die muss abstehen, an all die anderen müssen geholfen kriegen. An die gesehen dann noch, wann der Succès gibt, so ein Teilbereich, da kommen sie auch schon gerne Remenke dabei. Wie gesagt, das ist mengenech auch der Message, den Gründer von Europa als ginn hun, dass wir die sollen weiterführen, dass wir die Union sollen ausbauen und weiterführen, die für Stabilität sorgen, für Wohlstand sorgen, für die nächstfolgenden Generationen. Natürlich immer in der Rücksicht auf die Ressourcen, auf die Umwelt, auf das Klima und so weiter. Und das sind wir ja auch am Gang. Gott sei Dank kommen wir dort kriegen und denken wir oft daran. Es ist aber so, dass wir das Soziale mehr an den Mittelpunkt stellen. Und da bin ich ganz gespannt, weil das wird eine von den nächsten Aktionen sein von der Kommission für so soziale Papier auf den Tisch zu legen, wo kann darüber diskutiert werden, wie wir als Zukunft von Europa vorgesehen am sozialen Bereich. Und dann kommen nach Papieren die anderen Bereiche zu scheren. So viel von Brüssel. Ich merci für das Nachgucken. Bis die nächste Woche.